neues YouTube-Video. Wir gehen heute in einen Lost Place. Also zuerst, wir haben hier was. Lass mal reinschauen. Oh mein Gott, alles verwüstet. Tschüss, da liegen Münzen. Tschüss, da liegen einfach Münzen. Was sind das für welche? Sind Groschen, 10 Groschen. Jetzt mal weiter, hier liegen Feuerzeuge. Fernseher. Dieser Kamm, der ist komplett krank. Eine Uhr. Komplett Und hat gegessen oder so. aber für einen 5 Euro. Was ist das hier? Okay, hier ist nichts drin. Das ist irgendein Scheiß. Wir müssen. Das war's. Okay, komm, gehen wir weiter. Komm. Was kann man hier? Schaut aus wie das. Alter. Kommt schon Decke und alles runter. Also ja, ehrlich, aufpassen, wo wir schon hinsteigen. Oh Gott. Das ist ein cooles Buch, oder? Leon, wir haben ein Buch für dich gefunden. Sei leise. Jungs, da. Oh mein Gott, noch mehr Groschen. Eine CD noch eine alte. Freunde. Boah, das sind gute Goldschriften. Die ist krank. Da liegt nur Müll, Freunde, nur Müll. Und hier, das zeige ich jetzt nicht. Hier ist die Aussicht. Aber jetzt auch nicht, hier ist der Aufschluss. So Leute. Oh mein Gott, mich holt's auf. Wir schauen jetzt weiter. Guter Ausblick. Hier rein. Das sind Kleider. Alter Radio. Oh mein Gott. Eine kleine Taschenlampe gefunden. Sei leise, bitte. Hier wahrscheinlich noch so schön Fernsehen. Ist auch noch eine Tür. Vorher schauen wir noch kurz hier rüber. Überall so Dinge. Wahrscheinlich hier noch eine Kleiderschränke. Was blicken hier nach draußen? Auch noch ein Goldschmuck. Ja, hier auch ganz viele Groschen. Hier liegen noch Feuerzeuge. Okay, ich habe gesagt, wir gehen weiter. Katze. Ein Nokia. Wir haben Nokia gefunden. Also das ist schon hier, Hey. oder? Richtig viel. Und frische Kleider. Lass mal hier rüber schauen. Ich habe uns Leben. So. Da tropft Wasser. Okay, ist weitergefahren. Bleib da stehen. Geh.
nicht. Freizeit. Wenn das Spielzeug ist, ist echt Freizeit. Oh mein Gott, Digga. Das Haus. Kurzer Ausblick hier. So, was haben wir hier? Bequemes Bett. Oh mein Gott, wo ist die Puppe? The way you move, the way you are. Was haben wir hier? Jungs, das sind geile Schuhe. Oh mein Gott. Oh mein Gott. So viel ist das nicht. Jungs, weiter. Das ist leer. Ja, ein Fenster. Original verpackt hier noch. Okay, ich hab gesagt, weiter. Ich kann raus. Da ist wer. Das war schon offen. Warte. Okay. Das kommt halt sicher gut wieder. Okay, komm. Okay, ist hier. Heilige Scheiße. Ja, so. Es geht. Lass nur Stellung. Ja, go. Geht. Kurze Wanderung, ein bisschen was gleich wieder. So, Freunde, wir sind im Garten oder so. Auf alle Fälle beim Hinterhaus. Sind wir durch eine Tür gegangen und wir sind hier gelandet. Keine Ahnung, wo wir sind. Aber ich hoffe mal, wir finden wieder raus. Wir gehen jetzt mal, wir sind hier weiter. Pass auf. Wir gehen hier schon beim Garten oder so. Sehen uns oben gleich. Freunde, Hab ich Hab ich ein paar Tonnen auf meinem Rücken? nein, gar nichts. Egal. Wir gehen weiter. Wir sind schon wieder keine Ahnung wo. Also wir können etwas lauter sein. Wir sind vom Haus komplett irgendwo entfernt. Also das hätte ich nicht erwartet. Einiges an Funde haben wir auch gefunden. Ich auch. Aber egal. Oh mein Gott. Und was ist das? Wir haben einen auch. Was denkst du? Ja, hier blutig fett. Oh shit. Wir sehen so einen Stein und den haben wir mal was gehört, dass man hier rein kann und so. Deswegen werden wir das jetzt mal schauen. Wir gehen nochmal rauf. Schaut, hier kann man nirgends hinein oder so. Lass mal so nach hinten schauen. Geil. Das ist ein geiles Lost Place. Komm, lass mal raufschauen. Wo sind wir gelandet? Oh, keine Ahnung. Was für eine... alles runtergehen, gell?
Ehrlich? Zu Lost Place zurück. Oh, du Kack. Ich komme hier nicht durch. Oh doch. Kurz Safe Spot. Okay. Ich habe hier ein Bild. Was ist hier? Okay, hier ist gar nichts. Was ist? Okay. Jetzt mal hier rüber haben wir auch noch einen Raum. Weiter, lass mal den Kühlschrank öffnen. Alter. Oh mein Gott, Freunde. Okay, der ist leer. Aber der stinkt ja. Ist so schmackhaft. Okay, hier waren wir eh schon. Lass mal runterschauen. Nein, da waren wir gerade schon geschaut. Lass mal runterschauen. Wir haben unten auch noch nicht erkundigt. Also ich sag dir ehrlich, für circa so 10.000 oder so will ich dieses Haus kaufen. Also wenn ich erwachsen bin, würde ich das schon kaufen. So herrichten. Doch nicht. Lass da rüber schauen. Wo? Da gerade rüber. Alter, hier schaut's aus. Okay, hier ist auch nichts. Das sind solche Fässer. Stimmt. Ist hier was? Alles eingestürzt. Okay. Jungs, ich schau hier noch mal rein. Schleimhund. Nein, ich schau hier kurz rein. Da kann man looten. Freunde, hier steht ein Hanoier Fernseher. Von der Marke LG, die Marke. Das ist eine gute. Ich habe genau denselben Fernseher daheim. Hey, das. Sind hier noch Streichhölzer drin? Ja, es sind sogar noch welche drin. Okay, hier ist nichts. Und hier liegt auch nichts außer Groschen die Uhr. Freunde, geiles Lost Place, geile Erkundigung. Und das soll das Video gewesen sein mit den Lost Place. Oh mein Gott. Eine neue Taschenlampe hier. Ja. Das hier war die Erkundigung eigentlich. Sonst haben wir eigentlich hier nichts. Kleiner Bach. Das war's Lost Place.